Ik wil gelegenheid geven aan irgendjemand wirklich met te zingen. Hierboven, hier ist noch ein Mic frei. Voor ons op jeder vrij en wij aan sie komen op met zingen. De eerste luidt nummer 43. Nummer 43. Von allen Himmel tönt ihr Herr, ein froher Lob Gesang, so dir Anbetungswürdige, steigt auch der Menschen Dank. O Lebenswort, o Seelenspeis, wir bringen dir Lob, Ehr und Preis. Schon hier auf Erden in dieser Zeit und dort in alle Ewigkeit. Dich preisen es Unzähligkeit, dir danken hochlos. Schon hier fühlt wer sich deiner freut, den Himmel in der Brust. O Lebenswort, o Seelenpreis, wir bringen dir Lob, Ehr und Preis. Schon hier auf Erden in dieser Zeit und dort in alle Ewigkeit. So soll dein Lob denn alle Zeit in unserem Munde sein und dankbar deiner Gütigkeit stets unser Herz sich freut. O Lebenswort, o Seelenspeis, wir bringen dir Lob, Ehr und Preis. Schon hier auf Erden in
dort in alle Ewigkeit. Einsingen wir in höhen Ton, dir unser Seele Dank, und an ihr Schall an deinem Thron ein besserer Lobgesang. O Lebenswort, o Seelenspeis, wir bringen dir Lob, Ehr und Preis. Schon hier auf Erden in dieser Zeit und dort in alle Ewigkeit. Nächstes Mal 353. Welch ein treuer Freund ist Jesus, der dort immer hilft so gern. Welch ein Vorrecht es zu bringen, alles im Gebet zum Herrn. Auf wir unseren Stüden stören, und die Ruhe ist uns fern, weil nicht immer gleich wir bringen, alles im Gebet zum Herrn. Kommen Prüfungen und Leiden, leuchtet dir kein Freudenstern. Sage nicht in solchen Stunden, komme im Gebet zum Herrn. Wenn die Not allergrößten ist die Hilfe dir nicht fern, bringe, was dich ängstlich quält, alles im Gebet zum Herrn. Bist du matt und schwer beladen, werdest du erquicket gern. Jesus ist der Mietenstärke, gläubig komme zu dem Herrn. Stehst du einsam und verlassen, ihn allein zu trauen lern, bringe Frau in allen Lagen, alles im Gebet zum Herrn. Nächste Mal 412. Man weiß nicht die Stunde, wann der Meister wird kommen, doch Zeichen tun kann, dass die Zeit ist der Frommen, man wieder erscheint, denn der Himmel geht Amen, doch man weiß nicht die Stunde. Ja, komm, lass uns wachen und beten, ja, komm. Halleluja, Halleluja, in den Wolken kommt, in der Kraft seines Vaters, doch man weiß nicht die Stunde. Den Weisen scheint Licht zu dem Heil ihrer Seele, die prophetisch spricht, auf das
dass niemand verfehle, der Welt in den Nahen. Was du werden willst, will niemand weiß, was geschieht. Ja, komm, lass uns wachen und beten. Ja, komm. Halleluja, Halleluja, in den Wolken kommt, in der Kraft seines Vaters, doch man weiß nicht die Stunde. Drum wach mit Gebet, lass die Lampen hell brennen, den Weg früh und spät, eurem Herrn zu bekennen, dass wenn einst kommt, auch euch sein wird nennen, kommt früh oder spät. Ja, kommt. Lass uns wachen und beten, ja, komm. Halleluja, Halleluja, in den Wolken kommt, in der Kraft seines Vaters, doch man weiß nicht die Stunde. Mag ich reisen mit dem Vater wie in Philippa einfängen, sei het Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater und den Herrn Jesus Christus. So, alle herzlich willkommen zum Gottesdienst hier, so ein Jahr an, so alle herzlich willkommen. Mogen wir uns alle top erbühen an het Wort Gottes. So, alle willkommen dort. Wir kommen zu den Bulletin. Seine Einladung wird von Bruder Johann Giesbrecht kommen in Predigtstadt Minumfia. In die Stadt predigen geht die Pass von Kloos bei Rampel und er sagt über hier, wo das ist. Muss nur mehr tun, oder was? Okay, ja, dann nehmen wir das so, dass von der dann nicht so was hier beholt steht. Ja, und von der Predigt in Cerro Grande von Abraham Giesbrecht. En van der als jonge liedkreis klok 3 nummerig. En van der en jongscharstun staat klok 7. En de later wensen zich, het wordt 6:30 zijn voor de jugend. 6:30 met een onkas en dan worden ze een timer gaan. Zo jugend voor jullie is dat 6:30 van der zo ons dan gemeint. En maandag staat Mitarbeiterkreis op het tweede steed. Zo am kleiner wordt stonden Gemeindestun, maar dat wordt zich nu een beetje verschuiven. Die worden eerst Mitarbeiterkreis Hans, voor de Mitarbeiter maken dat het morgens ons Mitarbeiter, wat op het tweede steed zijn. En dan plannen we den tweede maart eine Geschwisterschaft te gaan in de stad maken dat. En dan als Verdenkzag, als die plannen deze kerk te merken. Wat je wens kerkjes, dat is vielleicht für frühes ziemlich viel, aber für Männer ist es auch gut. So, für die frühes wird je wensen aan Karren mitzubringen, zum Waschen, alles reinwaschen. So, Dinsdag, klok 8, morgens, kerk merken hier. En dan daarna is de Bibel in Gebetsstunde, klok 7 zu uns, en Freitag, Jugend, klok 7 zu uns. En de een zij weer staat in Brautpaar, so wir haben Brutpaar hier an, einmal ist es Abraham Teichrew und Lea Neufeld, so Abraham Teichrew ist nicht so bekannt hier, wir kennen ein Bett von uns, ich habe den gesehen Bruder, er hat sich verlobt mit Lea Neufeld. Und Lea Neufeld war uns auch verloben, sie war noch Paraguay, aber trotzdem, sie haben Verlobung gehabt. Und ja, darauf haben wir beten können, sie können gleich hier und gehen wir machen Eindruck Gottes sehr wünschen. Und nur steht euch nach
Dingzag, Bibelschule, Klaxas, so uns. Als je nog wat te zeggen. Oké, en ik wil je opstaan te beden, pauzen is. Himmlischer Vater, wir danken dir, dass du uns diesen Tag schenkst. Wir danken dir für die Genotentijd, die du immer über uns hast, Herr. Herr, wir danken dir auch für den Heiligen Geist, für die Erlösung, was du möglich gemacht hast, dass wir alle können erlöst sein, wie immer du willst, Herr. Wir danken dir auch für die Geist, die du in uns hast, Herr. Herr, wir wollen auch beten, musst du auch mit sein, mit diesem Gottesdienst, mit dem Bruder auch der Einleitung mit der Predigt mit mir. Auch mit der Sinnerschule, Herr, schenkt, dass alles kann du zu deinem, dass du verherrlicht wirst. En dat we alle een zegen daarvan krijgen, Herr. We weten dat we zijn vandaag nodig, wat du waarkomen wordt, Herr. En we mochten reit zijn, mochten met vrijheid op den dag leren, wat du ons aufholen kommst, Herr. Herr, we beten om een zegen durch diesen dag. In de naam Jezus Christus. Amen. Neem plaats. Singen wir uns das Lied Nummer 244. Es lebe Gott allein in mir in Zeit und Ewigkeit. Mein Heil und Trost gebäret dir, dein ist die Herrlichkeit. Das falsche Leben, das ich mein König in mich gehört, weil's wieder Gott und Gottes Werk den Geist nur quält und stört. Das Beste, was von mir geschieht, ist selbst gesuchen schein. Nur wenn mich Jesu Liebe sieht, kann mein Werk wohl gedeihen. Vernichte, Herr, die Eigenheit, zerstört das meine gar. Dein Leben der Gottseligkeit wird in mir offenbar. Dein liebster Jesu bin ich nun, dein Wirken nur ist rein. Sei du mein Fallen, du mein Tun, mein Leben ganz allein. So nenn ich dich im Glauben mein und lebe frei und froh. Du sollst fortan mein Alles sein, mein ewiges A und O. Ja, Marius. Wat we ter aanleiding eens hier wilde, Matthäus. Matthäus Kapitel 14, Vers 22. Dit heeft Jezus vele gelijkenissen gehoord. Krijg hem 13 Kapitel, 12 Kapitel, wo Jesus van vele gelijkenissen reden deed. En hier bewies hij met zijn wandel ook een gelijkenis, wat voor ons van deze dag ook kunnen lezen. Ik wil het einmal even lezen, Matthäus Kapitel 14, Vers 22, bat 30. Und sogleich nötigte Jesus seine Jünger, in das Schiff zu steigen und vor ihm ans jenseitige Ufer zu fahren, bis er die Volksmenge entlassen hatte. Und nachdem er die Menge entlassen hatte,
stieg er auf den Berg, um abseits zu beten, und als es Abend geworden war, war er dort allein. Das Schiff aber war schon mitten auf dem See und litt Not von den Wellen, denn der Wind stand ihnen entgegen. Aber um die 4. Nachtwache kam Jesus zu ihnen und ging auf dem See. Und als ihn die Jünger auf dem See gehen sahen, erschraken sie und sprachen, es ist ein Gespenst, und schrien vor Furcht. Jesus aber redete sogleich mit ihnen und sprach, seid getrost, ich bin's, fürchtet euch nicht. Petrus aber antwortete ihm und sprach, Herr, wenn du es bist, so befiehl mir, zu dir auf dem Wasser zu kommen. Da sprach er, komm, und Petrus stieg aus dem Schiff und ging auf dem Wasser, um zu Jesus zu kommen. Als er aber den starken Wind sah, fürchtete er sich, und da er zu sinken anfing, schrie er und sprach, Herr, rette mich. Jesus aber streckte sogleich die Hand aus, ergriff ihn und sprach zu ihm, du Kleingläubiger, warum hast du gezweifelt? Und als sie in das Schiff stiegen, legte sich der Wind, da kamen die in den Schiff waren, warfen sich anbetend vor ihm nieder und sprachen, wahrhaftig, du bist Gottes Sohn. Und sie fuhren hinüber und kamen in das Land Genezareth, und als ihn die Männer dieser Gegend erkannten, sandten sie in die ganze Umgebung und brachten alle Kranken zu ihm, und sie baten ihn, dass sie nur den Saum seines Gewandes anrühren dürften, und alle, die ihn anrührten, wurden ganz gesund. Hier sehen wir einmal die Geschichte von Petrus, wo Petrus am Wasser ging. Einmal Jesus hat fertig, hat er gerutzt diese Speisung der 5000, wo Jesus die 5000 Menschen mit den 3 Brot und 2 Fisch, denke ich, hat, wo er die versorgt hat mit den Ehen. Und da sahen die Menschen, dass das Jesus wird. Die erkannten dort, Jesus, das ist wirklich der Messias, das ist Jesus. Und nu geht es dann eben, wo Jesus dann seine Jünger verabschieden wird, auf dem Schiff, dass sie sagen, Eva schwamm naar de andere Seite. Und Jesus, hij will auf den Berg, hij geht dann nicht nach Aufscheid von den Menschen durch, und dann geht er auf den Berg am te beten, sagt er. Und Jesus hat sich Zeit genommen zum Beten, das ist, nach meinem Verständnis, der erste 10 Abend gewesen, wo sie Aufscheid genommen haben von den Menschen durch. Als Jesus beten gehen, und Jesus hat doch wohl viele Stunden gebet, das meinen wir, was wieder tun, aber Jesus hat gebet, und dann die Jünger, die vorhin Eva am Wasser, als sie dann in dem Meer riefen sind, ich weiß nicht, wo breit der ist, wovon meinte das gewesen sind, weiß ich nicht, aber als sie dann bei dem Meer sind, kommt er von fern ein Wind. Und der Wind ist stark, so viel, dass sie denken, sie wollen doch wohl ankommen am Riefer, dass das der eng ist. Und hier sagt er, um die 4. Stunde, dann ist Jesus gekommen am Wasser, hat er gegangen, ist er entgegengekommen, und sie sehen, dass Jesus kommt, und denken kurz, dass das irgendein Gespenst, sagt er hier, irgendein Jäs, oder ich weiß nicht, wo ich das noch gut sagen kann, aber anyways, sie denken nicht, dass das Jesus ist. Und dann sagt Petrus, das sage ich hier im 26. Vers, und als ihn die Jünger auf dem See gehen sahen, erschraken sie und sprachen, es ist ein Gespenst, und schrien vor Furcht. Sie haben einmal, können wir sagen, wegen des Wutter, wegen dem Wind, haben sie sehr große Angst gehabt, und danach, dass sie sagen, du kommst ein Gespenst an, das hat ihnen eine große Furcht gegeben, sie haben eine große Angst gehabt. Innerlich, ich glaube, wir können uns nicht feststellen, was für eine Angst das gewesen ist, aber sie haben eine große Angst gehabt. Und dann
sagt er, der 27. Vers, Jesus aber redete sogleich mit ihnen und sprach, seid getrost, ich bin's, fürchtet euch nicht. Das lebe ich erst und sage, gerade Trost was verernt, auch wenn sie das Fuß nicht glauben können. Jesus sagt, ich sehe dort. Ich sehe doch, der Jesus, der Generader ist, er kann generaden. Und Petrus ist Fuß Bruder und sagt, wenn du der Jesus bist, dann sei doch zu mir, dass ich soll nach dir kommen, auf dem Wutter. Und Jesus sagt, dass auch Fuß kam. Und Petrus stopp mit dem Schäfer rüt und geht auf dem Wutter nach Jesus. Du soll wie fraschen Wunder, dass wo ein Mensch kann auf dem Wutter gehen, aber wenn Jesus dort gesagt hat, dann kann er dort. Dann denke ich nur Jesus, als er dann merkt, was Jesus wird, dann können wir uns das vorstellen, hat Jesus zu sein, und naja, was soll er nicht tun? Dann hat er frisch auf den Wind gekickt. Kickt auf den Wind, auf die große Wellen, wo er umkommt, und dann vor ihm dort zu nehmen, hat Angst, was man uns wieder wollen, wie stehen hier auf dem Wutter. Und dann sage ich, Jesus, er hat einen kleinen Glauben, du Kleingläubiger. Hier dachte ich an, wo er wie fern. Und das steht gerade, wir gehen in uns Christenleben, wir leben in der Welt, wir beleben auch viele Schwierigkeiten, können wir so sein. Wir sehen viele, wo je in uns kämpfen, wenn wir als Christ leben. Wo kicken wir unsere Sachen an? Kicken wir das so an, dass wie groß ist der Trouble? Oder kicken wir das so an, Jesus lässt mir den Trouble zukommen, damit ich wachsen kann auch im Geistlichen, damit ich kann stark werden, dass ich so glauben kann auf Jesus, dass mein Glauben wachsen kann, dass ich dort, was Jesus mir tun hat. Ich glaube, wir sollen das immer den Weg sein, dass wir das immer so sein, als von Gott geschenkt. Ich stelle mir mit Gedanken, woher muss überhaupt das Ganze passieren? Woher muss das so passieren, dass Jesus auf dem Wutter ging, dass Jesus, dass er mit dem Schab überfuhren, dass er nicht zu Deutsch viel, aber dass Jesus da am Wutter wird, diese ganze Geschichte, was will er uns lernen? Und mir setzt das erst Charakter, dass wir können sein in uns geistliches Leben, wann der Feind gegen uns kämpft, wann er uns irgendwas im Leben anstellen wird, wo der Physik uns von Jesus weiterkriegen, dass das immer was ist, was er meint, dass wir da nicht ab dort checken. Wir sollen glauben haben an Jesus und Jesus glauben, dass er uns raten wird, allein wenn wir uns nur Jesus drehen tun. Das denke ich erst, dass wir uns immer wollen an Jesus holen und dass wir immer wollen auf ihn checken und dann, wo große Trouble sind. Dass wir immer wollen über den Trouble checken und checken, du hängst als Jesus, der wird uns noch weiter halten. Auch wenn wir uns, wenn wir erschrocken sind, wo das Krieg ist, außer in irgendeinem Gespann, oder wo das irgendein großer Trouble, wo wir nicht durchchecken, dann sollen wir danach immer auf Jesus checken, der kann uns dort, der kann uns durchhalten. Hier im 30. Vers sagt er, als er aber den starken Wind sah, fürchtete er sich, und da er zu sinken anfing, schrie er und sprach, Herr, rette mich. Und das steht da, so ist dort auch einmal, wenn wir selbst glauben, wir sind groß, wir sind allwer. Ich brauche nicht Jesus, ich brauche vielleicht nicht beten, ich bin also groß, ich habe viel Erfahrenheit. Was immer das ist, nicht was beten, aber was immer das ist, wir sagen, ich bin also groß, ich kann gehen, ich darf für mich selbst gehen. Und dann gehen wir fertig an ersten Sachen an, und wenn wir auf die Sache angegangen sind, dann merken wir auf einmal, ich brauche Jesus. Dann merken wir auf einmal, wo wir wach sind von Jesus, und dass wir Jesus brauchen tun. Und dann kicken wir, wo ist Jesus? Und Jesus steht ganz dicht bei uns. Er gibt uns die Hand und sagt, steh ab, hier sehe ich. Jesus ist einmal futzreut. Kriegt sie auch hier, wo sie Angst hatten. Jesus antwortet ihren Fuß. Das fällt mir auch ab, wenn sie, Jesus wisst ja dort, dass sie erschrocken werden. Aber er antwortet Fuß. Er lässt sich Fuß erkennen und sagt, hier sehe ich.
ich sehe doch der Jesus, was hat ihr Angst, den war ich. Dort wie Fuß, wo wir einmal tau sein, wir kennen nicht mehr in uns Leben, Jesus ist Fuß an uns sehen. Wenn wir uns zu Horten nehmen, dort wann wir in so eine Troubles sind, ich denke, die Troubles beleben wir auch immer waren in unserem Alltagsleben, wo immer wir sind, dass die ersten Troubles in unserem Leben kommen, weil wir ab Jesus kicken, Jesus als Fuß an uns sieht, wenn wir den annehmen, dann rat er uns, dann kann er uns helfen, dass wir ja einfach ab Jesus gehen. Einmal so weit. Dankeschön. Singen wir uns das nächste Lied Nummer 297. Wie glücklich ist Herr Jesu Christ, ein Kind, das dich gefunden, in Fröhlichkeit vergeht die Zeit, es ruht in Jesu Wunden. Halleluja, Halleluja, Jesus geht uns treu voran. Halleluja, Halleluja, bis ins Ziel Kanaan. Der Weg ist schmal, der aus dem Tal zur Himmelshöhe führt. Doch Schritt für Schritt geht Jesus mit, dass man kein Leid verspürt. Halleluja, Halleluja, Jesus geht uns treu voran. Halleluja, Halleluja, bis ins Ziel Kanaan. Gar mancher Feind hat ernst gemeint, das junge Herz zu stören und unsere Kraft gewöhnlich schafft, doch Jesus kann ihm wehren. Halleluja, Halleluja, Jesus geht uns treu voran. Halleluja, Halleluja, bis ins Ziel Kanaan. Es wird nicht lang, dann tönt Gesang uns himmlisches entgegen. Dann geht's nach unserem Haus, oh welch ein großes Segen. Halleluja, Halleluja, Jesus geht uns treu voran. Halleluja, Halleluja, bis ins Ziel Kanaan.
werden ein paar Männer, sie werden große Freunde, hochgestaltete Männer in der Stadt für einen Bürgerkrieg, für einen General. Sie werden 2 Freunde und sie werden beide christlicher Glaube. So, was deden sie? Eins sagt es so, sie hielten nichts von, irgendeine Religion, Glaube, hielten sie nichts von. Sie werden sich überzeugt, dass der Glaube, dass wir ein Mittel zum das Volk dumm machen. Sie glaubten, das Volk, was sie glauben, die leben in Furcht, leben in Unwissenheit. Das wird einfach ein Volk, was da zu nichts zu brücken wird. Einmal einen Sonntag fuhren sie mit einem Zug mit, sind nach Smars und beobachten sie das viele Volk, was dort zum Gottesdienst fuhrt, und beobachten dort und sagen dort, kicken sich das an. So, sie dachten so, dass wir ein Volk, das muss irgendwo mit Vernunft, denken, muss sie versuchen aufzulenken, dass sie nicht so ein hingebliebenes Volk bleiben würden. Es muss irgendwo abgeklärt werden, dass sie ein Volk waren, was auch klug werden, so sei, weil sie leben nicht an irgendwo. So, das eine, sie waren sich einig, sie würden ein Buch schreiben, dass diese Menschen mal ein Buch zu überregen, dass sie das müssen sein, antworten, dass den Glaube, was die Hand, christlicher Glaube, dass dort nicht ist. Okay, das eine, er 2 Jahre studiert. Er sammelt sich viel Material in Europa, auch in Amerika, in Librarien, für den Raum, holt sich Becher taub, Material, verschiedenste holt er sich taub, Material auch Becher, zum Notchecken, sein Wort ran, Wort ist. Und ja, er fängt an zu schreiben, Bücher abzuschreiben, die Christen glauben. Als er ein Kapitel geschrieben hat, fängt er den 2. Kapitel an. Und als er den 2. Kapitel geschrieben hat, damals einmal dann kam am Lust in der Stimme, hier selbst seine Stimme sei, mein Herr und mein Gott. So, woher kam das denn dort an? Er wollte ein Buch schreiben, den jäufert nicht. Nun bat einmal, als er den 2. Kapitel nochmal anfängt, weil den abschrieben, damals einmal, selbst kam durch die Stimme, Eva, mein Herr und mein Gott. So, hier verlor das Mann seinen Zweifel, der das Gott geöffnet, die Wissheit in Jäufet. Und er sah sich wieder auch ganz voll an, für Jesus Christus zu leben. Der Überschrift von dieser Geschichte sagt, wer durch Nachforschen den Glauben widerlegen will. So legt ja mehr dort, fangen zu forschen, sie wollen irgendwo was forschen, den Glauben mal durchzuleihen, die Christen da mal zu wiesen, das Essen ist, was die glauben. Und dann damit kommen sie zum Glauben. So hat es in der Doktion. Dass er nicht das sagt, woher kommt die Stimme mit mir, mein Herr, mein Gott. Sondern er steht von Jesus Christus und er sah sich wieder ganz an verdienen. So, die Predigt von der habe ich so genannt, Christus, das Wasser des Lebens. Ich sage nicht jetzt an unserem Glauben. Wir werden ein paar Verse betrachten aus dem Evangelium Johannes 7, Vers 37 bis 39. Hier in das Kapitel sind etliche Fasten abgetekent, aber hier werden wir von der besonders am das Labhüttenfest, weil wir uns betrachten, was das von der zu mir und zu dir zu sagen hat. Evangelium Johannes Kapitel 7, 37 bis 39. Aber am letzten Teil des Festes, der am herrlichsten war, trat Jesus auf, rief und sprach, wem da dürstet, der komme zu mir und trinke. Wer an mich glaubt, wie die Schrift sagt, von das Leben werden Ströme des lebendigen Wassers fließen. Da sagte er aber von dem Geist, welchen empfangen sollte, die an ihn glaubten, denn der Heilige Geist war noch nicht da, denn Jesus war noch nicht verklärt. So, dass wir für Jesus wachgefahren wird, im Himmel gefahren wird.
hier ab das Vers, hier sagt er einmal, den letzten Tag ab das Fast. Okay, das wird das Labhüttenfest. Das Labhüttenfest, das wird die Juden ihr Erntedankfest. Und hier, als Jesus, wird hier mit ich will einmal erklären, was hier verging, wo das hier ran deed. Das wird ein Fast, wie wenn wir Erntedankfest merken, okay, wir haben einen Tag und dann sehr vielleicht auch meiden, haben Herrn Dank gebracht, so vorig einen Tag. Ja. Aber das wird länger. So, das Labhüttenfest wird hier angehen, das wird in 15. Tag in der 7. Monat und 7 Tage lang. Und das wird über den 8. Tag. So, der 7. Tag houden ze den 8. Tag, dann wieder alle abnehmen, dann wollen sie nach Hause gehen. So, hier werden sie taub 7 Tage lang. Und sie wohnen, sie mögen sich durch diese Labhütten, das hat mit Blei, das ist ein Strohdecker, böden sie sich durch, dort zu wohnen, weil es sehr viele Menschen kommen. Das Labhüttenfest, das hat ein erstes Bild von der letzten Ruhe, ja, von der letzten Ruhe für das Volk Israel in der Arend, letzte Ruhe in der Arend, ja. Dort ist ein Teken von Israel, wenn sie schwere Ruhe und auch ein Teken von ihrer Vergangenheit. Und das Fast, das wird ja auch, da sie sammeln, Geld sammeln, weil sie in Erntedank wird, da sie auch Geld sammeln für, ja, was immer sie brauchen, da ja, sein Almosen sammeln. Dort wird das Fast, was sie feiern. So, nu hier, wenn wir sagen, ein Labhüttenfest, die Juden von der und da, wird noch mal böse sich wo ein Strohdachje, und hängen da viel verschiedenste Frucht ab. Wohin? Sie erinnern sich, was Gott an ihnen getan hat. Einmal erinnern sie sich nach von das Volk Israel in der Wüste, wo sie in der Wüste haben mussten bringen. Es ist eine Erinnerung an ihn. So, wenn das Fast ist anging, wie hier in Jerusalem, dann kamen sie, wer bloß affen können, die kamen zu das Fast. Da werden sehr viele Menschen taub. Die kamen, wer affen, Tiet hat, oder können, mehrlich merken. Eigentlich ging es nicht so am Tiet, das ist von der bei uns, viel muss das, aber Tiet haben go, war nicht, dann nicht. Eigentlich hier wird alle, wer wieder auf wird, wer einfach können, die kamen, wer nicht, wieder auf wird, mehrlich hat, oder nicht krank, wie was immer. Die kamen, die leben damit. Weil das wird verehrt, ein Fass, was Gott mit ernt hat, und sei mit Gott, das wird eine Gemeinschaft. Eine ganz gute Gemeinschaft, die Gläubigen und alle die Gläubigen Juden, was immer da werden, hatten sie eine gute Gemeinschaft. Okay, und dann hatten sie dort noch verschiedenste. Den 7. Tag, 7 Tage und 1, gingen sie Wutterschapen von diesen Teich Sileha und gingen dort in den selben Top nennen. Das wird ein Symbol für die Gebete in Winterregen. Sie haben dort gewisse Dinge, was ein Symbol wird, wo sie sich einmal erinnern, wo sie mit Gott in dessen gemäß Gemeinschaft haben. So dort wird Titel. So nu hat Jesus die Gelegenheit. Er wird auch. Jesus ging das auch gut, weil er kann auch zum Fast gehen, wo so sehr viele Menschen werden. Nu hat er die Gelegenheit, in den Menschen abzurufen. Als du wer, in wem du darfst, der kann nur mir kommen. Das wird eine ganz große eine Tradition, die das Volk hat. Das mussten sie ausleben. Das mussten sie haben. Sie deuten auch. Und das wird auch, ja, wo Gott Wirklichkeit das fast wohl von den Menschen haben, das heißt, kann durch Beziehungen haben. Und nu werden wir das ramdrehen, nur das von Deus ans Leben von der. Was sagt das von Deus zu mir und zu dir?
Hier wieder verschiedenste Phasen und betont hat, nu, weil wir das Fast betrachten, das Lab hätten Vers, was Jesus hier sagt, aus das Fast ist durch wird. Der 8. Tag, 7. und der 8. Tag wird der herrlich wird. Wir wollen einen Vers lesen, das steht in 3. Mose 23, saßen dadurch durchstätet geschrieben von des Tag, von diesen letzten Tag von das Fast. Ihr seid 7 Tage, sollt ihr den Herrn opfern. Der 8. Tag soll auch heilig heißen, dass ihr zusammenkommt und sollt eure Opfer dem Herrn tun. Denn es ist der Tag der Versammlung, keine Dienstarbeit sollt ihr tun. So, nu habe ich den Herrn gedankt, die sind gut Wuterschatten, die haben ihnen alles bewiesen, was getan. Nu ist der 8. Tag, nu sagt die Hand, nu darf ich nichts mehr tun. Das ist nu der Herr sein Tag, das soll heilig geholt werden, und die sollen am Opfer tun, sagt es. So, nu wird Jesus hier. Und wir weiter in alle Bund erst dit fehlt von geschrieben, von Fasten, wo sie Opfer bringen und so weiter. Und hier nahm Jesus nu diese Gelegenheit. Ab dort lab het een Vers, der erste Dank. Durch kann Jesus nu einmal sehen, um beide. Wem da darfst, der kann um mich kommen, ich will den zu trinken geben. Wenn das jedenfalls, was sie unbedingt haben, unbedingt wollen mitleben, aber das wird nicht ein Fass, was ihnen dort hart fallen, was sie brauchten. Sie brauchten noch was ihnen wirklich das hart fallen. Das ist, was Jesus hier anbieten hat. Wem da sagt, der kann kommen, er lade an, all die werden, er möchte nicht einen Unterschied, wer hier ist. Da werden viele Menschen, ich sage nicht, wo viel Wort, aber viele Menschen. Und er sagt, kann sein, er ist abgestoßen. Also, der Fall, ihr schreit mir, okay, nicht so fast ungefähr da, ich mir bereit, in das Haus gehen. Dann stand er mit Lödestamm, raubte das Namen, sagt, wem der dürstet, der kam ich zu mir und trinke, sagt er. Oh, na, was haben die Menschen nicht gedacht? Wer bist du, dass du nicht sagen kannst, dass wir von dir trinken können? Dann sagt der Hengeran, wer an mich glaubt, wie die Schrift sagt, von das Leben werden Ströme das Leben, die in Wasser fließen. Er will hier einmal klar erklären. Der Schrift, der Bibel, der Schrift wird gelesen, wo ihr das alle gelesen habt, wo ihr dort fast führen soll. Dat hij je al vele jaren gedaan. Dat hij je leest en je rechnet nur, wat Gott je gezegd heeft, wat Gott je opgeschreven heeft. Zo zal je dat vastvieren, zoveel deel en zo zal je dat doen. Zo, nu biedt hij dit aan. Dat ware leven. Dat wat dient hier al deze jaren, want ze vele jaren waren, vele jaren waar met geleefd hebben, wat dient nog niet geveld heeft, dat heb ik niet aan te bieden. Nu komt naar mij. Ik ga dat wat je fehlt, heb ik nu. Hij loopt iedereen een aan. Hij loopt allem aan. Dat te nemen, wem dat daar is, die zal komen. Kijk, wanneer we nu deze nood bekijken. Hier heeft dat een bedinging wat hij zegt. Hij zegt, komt naar mij. En dan zegt hij dit. Wer an mich glaubt. Wer an mich glaubt. Was ist es, wenn wir Menschen fragen, bist du gläubig? Was meinen wir dann? Wir meinen dann, dass du an Jesus Christus glaubst. Ja? Wir fragen dann nicht, dass du irgendwas glaubst. Ne? Wenn wir fragen, bist du gläubig, dann meinen wir das, glaubst du an Jesus Christus, dass dein persönlicher Rader ist? Diese Not, was die Menschen hier hören, der ist von der auch noch durch. Der ist von der auch wie viele Menschen noch durch. Die große Not. Sie siegen, sie haben Fasten, sie fallen sich mit ganz falschen Dingen. Der Mensch steht wird. Wie doen wordt, ik en du doen wordt, ook alle mensen doen wordt, om ons gewissen te beroeien, om ons met wat te vallen.
Aber hoeveel hebben dat aardigste materiaal genomen? Hoeveel heeft man dat naar dat aardigste gegrepen, naar dat aardigste gegaan? Hier zegt hij, wer an mich glaubt, wie die Schrift sagt. Wat is de Schrift? Dat is Gottes Woord. Dat is Gott zijn Woord. En dan zegt hij, wanneer wem darst. Oké, wanneer wem darst. Das darst, dem betekent hij met de geistliche nood. Wanneer ons darst, wie weet het? Ons kerper, wie weet je darst, ons er hongert, ons er slijpert, ons dat weet we alle onderscheiden, joh. Wanneer ons darst, dan nemen we wat zum drinken, wanneer ons hongert, dan nemen we wat zum eten, wanneer ons slijpert, dan gaan we slopen, dat ons kerper zich ruhen kan. So, wanneer dit darst, betekent hij hier met de geistliche nood, wanneer man nu deze nood niet erkent. Wanneer man het niet erkent dat hij een zinder is, kan hij niet geraad worden. Bij de mens kan hij geraad worden wanneer hij deze nood heeft, wanneer hij deze darst heeft. Dan kan hij niet geraad worden. Wer niet erkent dat hij verloren is, die wordt niet door een verlangen nog aan. Wie weet, viele mensen hebben het verlangen niet. Ze hebben einfach dit verlangen niet. Wenn sie glauben dat nicht, sie weten dat nicht, dat sie ohne Jesus verloren zijn. En wanneer de mens dat niet erkent, so wo soll hij dessen Darsch herkriegen? Dan tisch je den, haffe den halt nicht. Der hat nicht das Verlangen, sich finden zu lassen von dem Herrn Jesus. Wenn der Mensch keine geistliche Not hat, wird man noch nie mit dem Herrn Jesus gehen wollen, damit er die Not wahrnehmen kann. Wo selbstsüchtig lebe ich in die Ferken? Wir feilen nicht diese Not. Denn wenn wir die Not feilen, vielleicht wie wir trainen, Jesus kommen hatten, aber wir haben noch nicht durchgewasst, erst, dass die Not noch nicht fällt. Wenn du über die Not ist, dieses Sterben wird einmal hier, so hat Jesus gesagt, wenn der Darst soll kommen, trinken. Okay, dann nimmt man vielleicht das Aardigste. Dann nimmt man vielleicht die Aardigste Methode, um sich weiter beruhigen. Dat von der sehr große Menschen, dort, von der und da ist es dort. Sie beruhigen sich mit aardigste Dingen. Wat der Herr nicht will, dass du dort sollst. Warum sagt er, wer an mich wat glaubt, so die Schrift sagt? Okay, was sagt die Schrift? Das sagt viele zu uns, wir viele Dinge abnehmen können, was die Schrift sagt, was wir tun sollen. Der Herr, der lädt auch die Darsch hier an, nur am zu kommen. Du, wen sagt er, wenn der Darsch, wer diese Not fällt, dann komm nur mir. Ich habe dort was dir zu geben, dort was dir fehlt, dass du deine Not fallen kannst. Das ist die Bedienung von dort, was er sagt, wenn der da steht. Römer 10,12 sagt, es ist hier kein Unterschied unter Juden und Griechen, es ist alles zumal ein Herr, reicht über alle, die ihn anrufen. So, der Anruf für das sagt den Wort auch hier. Und das, was er uns beide hat, steht in Offenbarung 7,16, steht es vor, sagt, sie wird nicht mehr hungern nach Dürsten, es wird auch nicht auf sie fallen, die Sonne oder irgendeine Hitze. So, er hat das Versprechen, wenn der Darsch soll kommen, ich will geben, wer das Leib, was die Schrift sagt, Hengeron sagt er, von den Leib worden Strom von lebendig Wunder ranen. Das ist, was er sagt. In Johannes 4,10 sagt Jesus antwortete und sprach zu ihr, wenn du erkennst die Gabe Gottes und wer der ist, der zu dir sagt, gib mir zu trinken, du betest ihn, und gebe dir lebendiges Wasser. Hier wieder die früh, du Umbarm, wo Jesus zum Wunder
drinken, und Butter an einem Barmchen, wo das Frühchen Butter schapen. Dann sagst du auch zu der Früh, wenn du wirst, mit wem du redest, dann wirst du auch nur dort gute Frauen, was ich dir geben kann, dass du nie wahrer darstellen wirst. Das ist früh gefallen, das all je bad gefallen. Wenn sie checkt das täglich an, okay, dann darf ich nicht mehr das lange Einkommen uit das Barm Butter schapen. Und was ich aber dann nicht verstehen, was das wirklich meint. Okay, hast du verstanden, was er sagen will, habe ich wirklich verstanden, wem das darst. Diese Not, falls du diese Not, wie immer du bist, von der aus dem Glauben an Glauben, in Glauben fällt wir manchmal diese Not, das ist anders, als wir wirklich in Anglauben leben, aber dass wir diese Neite haben in uns, dass wir immer wahrer gehen, nur Jesus ist, dass wir nie in Tag, nie in Stunde, niemals ohne Arm leben wollen. Weil, wenn wir nicht wollen, dann haben wir dort Verlangen auch gar nicht. Wenn wir weiten ans Körper, wenn er krank ist, dann wird einmal dann verjährt uns der Appetit zum Eten, zum Trinken, dann haben wir gar nicht mehr Appetit. Was ist dann? Dann ist der Körper krank. Wenn wir geistlich krank sind, dann ist auch einmal das Appetit nicht mehr da, dass wir diese Not fallen, dass wir täglich und immer und ewig, Tag und Nacht und Abend sollen mit einem Taub gehen. Das nächste ist, wo der Dollar sein der Glaube. Hier sagt er, wer an mich glaubt, so aus der Schrift dort sagt, von den Leib worden streng von Leben jetzt Wuta ranen. Weißt du mal, wo in der Wüste war, wo das vielleicht ziemlich, in der Wüste, und man einmal dann ran durch und strömt die Wuta. Hast du da mal gesehen? Wo erquickend ist das? Das ist sehr erquickend, ja? Es ist so warm, Wüste, wenn sie dreh einmal durchschalten, Strom, so ein frische, klares Wuta, fuß du vielleicht mal, also noch so für ein Keul, duckst deine Feite an, ist so maglich, ja? So erquickend. Das ist einmal, was Jesus hier sagt. Glaubst du dort? Okay, ich will uns hier deutlich merken, wenn du gleich, da wirst du mit dem Heiligen Geist gefällt worden. Wenn du das gleich, da wirst du gefällt worden mit dem Heiligen Geist, dann wird aus dir auch was rüberfließen. So, was ist wirklich der Glaube? Glaube hat jeder Mensch. Irgendwas glauben. Aber habe ich das Recht, habe ich den Recht Glaube, das uns dort auch merkt, ein lebenden Strom aus uns rüberzuschälen. Der Glaube ist, wir lesen mal einen Vers in Hebräer auf, du erklärt uns dort einmal, was der Glauben ist, und dann ist es von den Glaubenshelden Hebräer auf, kann ich natürlich wirklich nur lesen, was das meint von allen Glaubenshelden, aber das erste Vers sagt es ist aber der Glaube eine gewisse Zuversicht, dass man hat, von einem nicht zweifelt an denen, das man nicht sieht. Okay, ich lasse eine Geschichte von einem Mann, der hat sich mal einen Farnruhe genommen und noch Gott gesagt. Er kijkt in den Lafrahmen Himmel, Sonne, Mond, Sterne, alles bekijkt, da in Farnruhe, alles bekijkt. Und sagt, Gott habe ich nicht gesehen. Gott habe ich nicht gesehen, so ich glaube nicht, dass du es. Das ist ein Anglauben. Das ist auch was Glauben, das ist ein Anglauben. Ja? Der Glaube ist dort, was es hier sagt, das ist eine gewisse Zuversicht, kann sein ohne einen Zweifel, und dort, wo wir nicht sein, glauben. Dass das ein Gott gibt, dass Jesus Christus ist, dass er das Leben geben kann. So, wir sind nicht, wir sind so aus einer Person, wie uns das feststellen, erst ich feststelle, okay, wenn wir einen Fall in den Himmel checken, vielleicht kann Gott durch einmal sein, selten nicht, oh, nicht, hat er sein, wo er glauben. Aber ich glaube, wir sind einmal wie in den Himmel checken. Ich glaube, wir sind einmal in der Schöpfung checken, dann sei wir einmal. Nicht so aus einer Person, wie uns das kann man feststellen, okay, da musst du eine Person, vielleicht ein älterer, kraftiger Mann, wo wir sein wollen, kennen. Das ist nicht dort gemeint. Das ist dort gemeint, dass er ist der Schöpfer, er hat die Welt gemerkt, er hat mich und die gemerkt, er hat alles erschaffen, er ist durch.
Man darf nicht zweifeln. Das ist dort eine Geschichte, sie wurden mal im Bürgtop stahlen und die Menschen dort noch mal wiesen, noch mal durchleihen, dass sie den Glauben wurden uitlassen können, dass es noch mal gut vernünftige Menschen geben, oder wurden, ja, sie denken, als sei. Den Glauben, das ist ein falscher Glauben. Okay, was sagt Jesus? So ist die Schrift das sagt. Das ist ein Glaube. Liest du dort, was die Bibel sagt? Lieber Tauhira, wenn du die Bibel lesen lässt, dann mit einmal hast du vielleicht eine Vers, wo die Abfall verkämmt, hast du dich auf Ferien gelesen, hast vielleicht niemals abgedacht, dann dach lieber einmal ab und dann, oh, das steht noch in der Bibel, das habe ich nicht gewusst. Dann kann ich dort vielleicht kaum glauben, aber wie seine dort steht im Wort Gottes bin. Dann ist das nicht, was dort glauben, das ist Gott sein Wort. Das ist der Heilige Schrift. Muss sein, der Schrift ist dort, was Gott Menschen angegeben hat, muss sein, heilige Menschen, von Gottes Geist getrieben, sie schreiben dort. Und Paulus sagt auch in Römer 1, Vers 2, da sagt er, den Vers mal lesen, Römer 1, Vers 2, welche er zuvor verheißen hat durch seinen Propheten in der Heiligen Schrift. So, vorher, wir wissen, das ist das Alte Bund und das Neue Bund. Und hier sagt Paulus, der hat das verheiten, zu am Verheiten, das Evangelium Gottes zu predigen. Daher dort hat er all vorher die Propheten geopenbart, durch die Heilige Schrift, auch für die Propheten dort geopenbart, auch am, das Wort Hei daunen soll. So, jaftet wo in Zwiebel, weil viele Menschen, die zweifeln an das wahre Wort Gottes und glauben aber an alle verrückte Bücher, was geschrieben wurden, durch glauben sie an. Und wenn wir hier im 2. Petrus ein paar Vers lesen, da bestätigt uns dort ganz klar und deutlich. 2. Petrus 21 und 21, da sagt und das sollt ihr für das Erste wissen, dass keine Weissagung in der Schrift geschieht aus einer Auslegung. Denn es ist noch nie eine Weissagung aus menschlichen Willen vorgebracht, sondern die heiligen Menschen Gottes haben geredet, getrieben von dem Heiligen Geist. Okay, habe ich das vertrieben? Das, was Jesus sagt, wenn je waren glauben, so ist der Schrift sagt. Und hier sagt es, das ist von Menschen. Gott hat Menschen gebraucht. Gott hat Menschen gebraucht, um das Wort abzuschreiben. Und ich weiß, da haben auch Menschen sehr gegengeschaut. Sie haben sehr versucht, das Wort, Gott sein Wort zu vernichten, dass dort nicht soll irgendwo nach Evangelium kommen, dass dort soll weggeschafft werden von dieser Welt. Aber Gott kümmert sich. Gott kümmert sich. Ich weiß, das wird nicht schaffen. Ja, da Ibrahim wieder die Menschen, der dort Wort muss bleiben. Das Wort muss gepredigt werden. Das Wort muss wiedergeregt werden. So, was ist die Schrift nu, wenn er sagt, Jesus sagt, so läuft es, die Schrift sagt. Da hat Paulus an so viel von geschrieben. Er schreibt uns hier in 2. Timotheus 3. Kapitel, 15 bis 17. Hier sagt er, und weil du von Kindheit auf die Heilige Schrift weißt, kann ich dieselbe unterweisen zur Seiligkeit durch den Glauben an Christus Jesus. Denn alle Schrift von Gott angegeben ist nützlich zur Lehre, zur Strafe, zur Besserung, zur Züchtigung in der Gerechtigkeit, dass ein Mensch Gottes sei vollkommen zu allen guten Werken geschickt. Okay, wo fängt das nicht an, dass die Schrift, dass das Wort Gottes mich was hält, die was hält. Paulus sagt hier, wenn du von Kindheit an der Heilige Schrift weißt, dann kann er die halten, da kann die tragweisen, da kann die zum Glauben bringen auf Jesus Christus. Dann sagt er, kann ihr an alle Schrift von Gott angegeben ist, ans zum Nutzen, zu der Lehre, auch zu der Strophe, auch zu der Beternis,
auch zu der Belehrung, Sichtung, auch zu der Gerechtigkeit. Woran braucht wir das? Sagt, dass der Mensch Gottes vollkommen ist und dass er gut ist, dass er zu allen guten Werken kann bereit sein. So, wenn die Schrift das auch sagt, was hat die Schrift nun zu dir gesagt? Hier sagt, dass der Mensch Gottes vollkommen und zu der guten Werk geschickt ist. Hast du mal versucht herauszufinden, was sagt die Schrift zu dir, was du tun sollst? Wenn Jesus sagt, wer euch läuft, so ist die Schrift sagt. Okay, was sagt die Schrift dir persönlich? Was willst du zu tun haben? Dann schauen wir uns vielleicht eine Frage an, was soll ich nicht tun? Die Schrift sagt uns fehlt, wenn wir die Gebote lesen, und sagt fehlt, was du nicht tun sollst. Und fehlt sagt, was wir tun sollen. Petrus sagt auch, sagt die Zeit, es ist bald am, dass Jesus wahre kennt, nicht dort nach Leibeiven, schafft für den Herrn und so weiter. Fehlt hat wir da abgenannt. Nicht sei am Deine. Dort nach das ist dort die Zeit Deine. So er hat gesagt, er hat mir in die gesagt, dass wir am Deine sollen. Okay, wenn hier die Schrift dort nützlich ist, wo wir dann das zurücknehmen, aus der Heilige Schrift, was hat er nun für mich persönlich, was kann ich tun? Was soll ich tun? Das haben wir nicht erfahren, wenn wir uns nicht kümmern wollen. Wenn ich mich nicht kümmere, was soll ich dort erfahren können? Dann kann vielleicht sein, ich habe mich vielleicht sagen, er fragt, ich wusste nicht, dass dort, dann würde ich vielleicht sagen, no, weil ich das nicht tun. Okay, was soll ich dort dann erfahren? Wenn wir glauben, was die Schrift sagt, dann wollen wir beten. Er sagt uns, bet. Da wo ich ihn gebe, Jesus hat gesagt, dort wird gebeten worden in meinem Namen. Dort wo ich ihn gebe. Er hat gesagt, wenn wir wollen anbleiben, dann können wir uns gewässern, dass wir dort wir leben haben. Und so haben wir uns viele Dinge, wir viele abnehmen können, wir wollen nicht die abnehmen können, aber viele Dinge haben wir uns gesagt, was wir tun sollen. Verarmen. Hij wil niet dat we bloos een laadje die schwarz op deze wereld ramtrompelen en niks voor hem doen, dat wil hij niet. Hij wil dat we, dat hij zegt, van den Leib, wo een stroom van levend water uitschelen. So dat wil hij ons zeggen, dat we zum Sehen sollen sein. Wenn wir nochmal nur denken, ich denke nochmal nur so, was habe ich von dir getan? Was habe ich in meiner Zeit getan? Sind ich all irgendwo zum Sehen gewesen? Das ist, was Hans hier sagen will. Jeder Mensch, jede Person soll so sein, dass er irgendwo zum Sehen ist, manche Menschen. Das Fast, das Lab hätten fest, dass wohl Gott, dass die Menschen in ihrem Ohren eine Gemeinschaft haben, dass sie das sein sollen, dass um Gott, wie sie sich erinnern, an ihr Zeit und ihr Gott, was sie gefeiert haben und so weiter. So, und das ist die Zeit erst vorbei, viele Jahre. So, was ist von der und für mich und für die geblieben? Was tue ich, wo ich sehen kann sein für den Nächsten? Habe ich mir was rückgeschält. Es soll irgendwo ein Strom von dem Leben, wo da hier fließt. Aber sind ich von dir, wie weit in Stunden, wo da fängt bald an zu stinken. In fließendes Wasser ist frisch. Dort ist frisch. Stunden, wo da wird alt und stinkt. Okay, was will ich sein? Was willst du sein? Einer von diesen, was diese Not fällt, dass ich ohne Jesus nicht klarkomme, dass ich immer weiter mit gehen, mich abfallen. Gebet, als je dort, wo wir nahen, Gebet, als je mit einer Tankstelle, dass wir uns immer weiter abfallen mit Gebet und sein Wort zu lesen.
Zijn ik van die wat het doe? Oder zijn ik tevreden? Stel ik me tevreden. Oké, ik weet krijg den dood wanneer ik me bekeerd heb. Dan krijg ik den vrede. Bekeerd zijn wieder. Darf ik me niet jammeren? Ik glaube, viele Menschen ja, das ist das. Die Bekehrung ist klar, er weiß klar. Aber wer ist nu der Herr in dein Leben geworden? Wenn Jesus nicht der Herr in dein Leben geworden ist, was wirst du dann auf dieser Welt tun? Was bringt dir das? Wenn Jesus nicht der Herr in dein Leben ist, dann werden diese Ströme von Leben nicht, wo du nicht ut die fließen kann. Wenn geht nicht. Diese Ströme von das Leben, wo da wo der ut fließen soll, geht mal mit Jesus Christus tot. Geht nicht von mir selbst. Weil weiter wie Menschen sind für uns, sehr klug, sie werden Männer werden, sie werden sehr klug, gelehrt, was immer ist. Sie wollen lieber mal was abstellen und jene Menschen dort mal utlassen, und so sind von der auch viele. Das geht nicht ab den Glauben, was die Schrift sagt, das geht ab den Glauben, was mein Kopf denkt, vielmals, ja. Und das ist vielmals arg. Das ist vielmals das Gegenteil. Das ist vielmals dort, wo Jesus nicht der Herr ist. Jo, kann sein, ein Mensch auch ein Dampf zu treffen, wo ich sage, jo, ich sage noch bekehrt, na jo, aber wann ist nun der Herr, wer die hier angelegt hat, ne? Oh, hat er vielleicht ein Arach in das Stier gegeben, ne? Er ist vielleicht der Arach der Vormann gekommen. Jesus sagt, wer an mich glaubt, was die Schrift sagt. Ich sage, ohne Arm wird nie wer zum Vater durch den Himmel kommen. Und er sagt hier, nee, das ist der Fall, da sagt er, aber von dem Geist, welchen empfangen sollten, die an ihn glaubten. Der Heilige Geist wird noch nicht ausgegangen, sagt, er wird noch nicht erklärt, er wird noch nicht weitergefahren, als er schweigt vor, dann sieht er, okay, ich war und trägt der Schatten, der wird an ihn sein, aber hier wird er anladen, um zu kommen und erklären, was passieren wird mit mir und mit dir, wenn wir das Verlangen haben und das Durst haben, dass wir diese Notfälle in uns, diese Notseine in uns, dass wir wirklich dort verlangen worden haben. Der Glaube in uns, der erfüllte Glaube, das ist ein Kanal des Segens. Okay, was heißt ein Kanal? Das ist, wo das schält. Wo wird rutschelen das? Because ein Geist erfüllte Leben in mir, im Glauben, so ist Jesus gesagt, das ist ein Kanal vom Segen. Ich möchte, dass wir uns alle diese Frauen stahlen, uns persönlich und Jesus gehen, bekennen, wo wir uns nicht gewahr sind, und uns Frauen, mal drei denken, ab ans Leben, wo, wann, sind ich das letzte, wem zum Segen gewahr. Das darf uns am Ungleich sein, wir wollen nicht feilen. Wir lernen vielleicht für einen Menschen auf der sagen, oh, das wird wahrscheinlich, oh, ich fall nicht gesehen durch die. Dann fallen uns mehr am Bock gepenselt, nicht? Oh. Fein. Aber ich glaube, das sind vielmals, weil wir das von Menschen gesagt haben. Jesus sagt hier bloß, wer da was glaubt, was die Schrift sagt. Okay, dann ist es doch wichtig, dass wir uns nur die Schrift richten, ja? Dass wir wollen uns nur rechten. Wir nehmen zum Schluss noch einen Vers, was er uns hier sagt, in Johannes 8. Kapitel, 8, Vers 51, hier sagt er, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, so jemand mein Wort wird halten, der wird den Tod nicht sehen, ewiglich. Okay, nu sagt er, in Wahrheit sage ich euch, wer sich Wort an mein Wort holen, das ist das Wort der Bibel. Dort, wo du bei steht. Okay, wie können wir viele Dinge euch verstehen? Einer versteht so, einer versteht das anders.
Wat maakt wie du damit? Krijgt du ihn, weil Gott haben, dass das Gemeinschaft, dass das Menschen sind, dass die geistig sind, dass sie in ihrem Unterkommen uttauschen, in checken, in forschen, in lehren zu verstehen. Das ist eine Not, ähnliche Notfall, dass wir Jesus Christus brauchen, dann wird er uns erklären. In vielen Dingen ist es vielleicht auch, Blijven viele Menschen beschäftigt zu sein mit der Welt eng. Reken, zaten zich doelen, reken. Wel moet klaar weten wanneer de dag wat zijn. En dat is een vergeefste tijd. Verspilde tijd kan zijn. Gott sagt, dat weet je. Jij zegt, weet niet meer heute, weet alleen die Vater im Himmel. Okay, woran wir uns eine Dinge schaffen, wird uns nicht geistlich abbühen. So, wenn wir geistlich abbühen uns tun, dann wird der Herr uns Schritt für Schritt wiederleiten, dass wir mehr und mehr Verständnis kriegen, was sein Wort uns sagt. Was wir dürfen tun, was wir nicht dürfen tun. Dass wir uns so klar wird, was wir tun und dürfen. Okay, ich vorhin noch einmal mit diese Predigt, was uns gesagt hat, sagt uns einmal, die Verheitung von dem Heiligen Geist. Das ist die Predigt genannt hat, dass Jesus als das Leben gewohnt hat, soll haben mit dem Heiligen Geist zu tun. Der zweite Teil ist, dass wir glauben. Dass wir das Wort Gottes glauben. Und dass wir so leben sollen, so als er uns das gesagt hat. Und er bestätigt das noch einmal ganz klar in das Vers, Johannes 8, 51. Wer an mein Wort, das Wort Holle Wort, sagt der Wort in Tod nicht sein. Das meint nicht, dass der Mensch da nicht sterben wird. Er wird in Tod nicht sein. Er wird das ewige Leben haben. Sterben wir wir alle ab von dieser Erdwacht. Das ist klar. Aber das Tod meint, der wird das ewige Leben haben. Unsere Ewigkeit wird lebendig sein, nicht tot. Das ist, was er uns sagen will, und das wünsche ich auch in jedem ein. So muss Gott sein Wort segnen. Amen. Singen wir zum Schluss das Lied Nummer 273. Voran, voran mit Jesu, du Blut erkaufte Schar. Erhebt sein Siegesbanner im Kampf und in Gefahr. Folgt ihm, der seine Streiter von sich so Siege führt, bis jeder Feind bezwungen und allein regiert. Voran, voran mit Jesu folgt der Posauneton. Erhebt euch an dem Kampfe, der Mächte Gottes Sohn. Sein Helden dient ihm treulich, sind auch der Feinde fühlt. Es wächst euch Mut und Stärke im heißen Kampf gewöhnt. Voran, voran mit Jesu in seiner Kraft allein. Der schwache Arm des Fleisches kann niemals sicher sein. Leg an die Geistesrüstung mit brünstig Gebet. Seid stets auf euren Posten, wenn es am Kampfe geht.
Okay, ist eine Mottosprekung voran mit Jesus. Ja, noch abstunden, beten. Herr Jesus, wir danken dir, dass du hier das Vermehr uns gesegnet hast. Herr, wir wollen dir auch beten, musst du auch wieder mit uns sein, wie kann zum See sein. Dass du gesagt hast, wer dich läuft, wo der Schrift sagt, Herr, von den Worten streng Leben nicht guter fließen. Herr, ich bete, mag wir auch von dir sein. Ich persönlich auch wie alle, das von uns wenigstens wird, was fließen kann, wodurch du verherrlicht kannst worden, Herr. Schenk uns einfach den Mut, Freudigkeit und Kraft, nur zu streben, dass wir wirklich an dem See sind. Ans Glauben zu steuern, dass wir das Glauben, was in den gut steht, und das auszuleben. Und mehr zu forschen, was sagst du, was wir dann dürfen. Dass wir mehr werden können, die ähnlicher worden hat. Herr, musst du jedem ein Sehen, wer hier erschienen ist, wer nicht. Wir beten einfach, die uns sehen, was durch diesen Tag, auch alle Jahre, was wir uns sagen. Jedem ein, nur zu denken, auf den Wort. Und du durch alles kannst verherrlicht worden. Wir loben, preisen, danken dir dafür. Im Namen Jesus Christus. Amen. Scheidem Fried von uns.